Ein aufstellbares Holzschild mit LED-beleuchteten Herzen war das heutige Projekt. Zuerst habe ich das Holz auf die richtige Länge zugeschnitten und dieses dann auf die Fräsmaschine gespannt. Ich habe einen Schaffräser verwendet für das ganze Projekt. Zuerst habe ich die Aussparungen rausgefräst. Dort ist mir aufgefallen, dass bei der kleinen Aussparung ein Riss erschienen ist, welcher ich später ausbessere. Dann habe ich die ganzen Herzen ausgefräst und zum Schluss habe ich dann die beiden Teile ausgeschnitten. Außer dem Riss gab es gar keine Probleme. Dann habe ich das Ganze geschliffen und zum Schluss dann noch mit Leinöl eingeölt. Das Endresultat ist wirklich super rausgekommen und die Herzen stechen rot sehr schön heraus. Wenn es dir gefallen hat, like doch das Video und lass doch ein Abo da.